Habe ich's doch gewusst, dass ihr hier ankommt. Der Bankettmeister packt den Amund am Kragen und schleift ihn mit sich fort. Aua! Jetzt wirst du das Abenteuer von deinem Leben erleben, du kleiner Schnudergolf. Der Major Donner wartet schon auf dich. Lass ihn los! Nicht das! Kommt mit mir! Und du, verzogene Herzogin, kommst zurück zum Bankett. Sie wollen den Amund als Köder für die Mantikora brauchen. Ich muss ihm helfen. Ich muss mir etwas einfallen lassen. Aber was? Sie reisst einen Küssi-Überzug führen. Den, wo sie letztens in den Hunderis Reprebus draufgestickt hat. Das ist ein gutes Säckchen. Und fängt an, Sachen reinzufüllen, die der Amund brauchen könnte. Lavendelzwiebeln, das Fläschchen Tee, Feuerstein. Das ist wahrscheinlich gut für den Sumpf. Sachen, die ihm helfen könnten. Ja, das ist auch gut. Ah ja, Rüebli. Ich muss es sofort am Amund bringen. Hoffentlich ist es noch nicht zu spät. Der Bankettmeister von Schleim hat den Amund in der Zwischenzeit durchs ganze Schloss geschleift. Aua! So, ab jetzt! Auf dem Schlosshof wartet der Major Donner mit der Geigenspielerin und 7 von seinen schnellsten und mutigsten Männern. Achtung! Kompanie aufstellen! Soldaten? Major Donner, da haben wir noch einen. Der Bankettmeister schupft den Amund zum Major Donner. Das ist mir aber ein kleiner. Der Major Donner selber ist gross, breit wie ein Scheunentor und stark wie ein Leu. Kompanie, aufpasst! Der Bankettmeister von Schleim wird uns jetzt unseren Auftrag erteilen. Männer, ihr steht vor dem allerwichtigsten Auftrag von eurem ganzen Leben. Ihr werdet aus dem Wald 3 Zutaten für eine Mousse au Blamage besorgen, die an Herzogsnachten serviert werden muss. Was? Die Geigenspielerin wird mit ihrer Musik einen Bischofsfisch zu Tränen rieren. Nein! Dann werdet ihr Tränen einsammeln. Verstanden! Oh nein, die Tränen von einem Bischofsfisch! Anschliessend wird der schnellste von euch Soldaten einem Basilisk eine Schuppe stehlen. Jawohl, Herr Bankettmeister, verstanden. Es empfiehlt sich übrigens abzuwarten, bis der Basilisk schläft. Sein Blick ist tödlich. Ein Blick, der töten kann. Davon hat Ottilia erzählt. Kompanie, verstanden? Jawohl, Herr Major, verstanden! Und zuallerletzt werdet ihr eine Mantikora locken und ihr Herz hier anbringen. Ist das klar? Absolut klar, Herr Bankettmeister. Nichts macht uns Angst. Weder ein Bischofsfisch, noch ein Basilisk oder eine Mantikora. Stimmt's, Männer? Genau! Herr Major, auf ein paar Worte. Kompanie, abtreten und bereit machen! Und passet auf, dass die Gegenspielerin nicht abhaut. Der Amund beobachtet, wie der Bankettmeister den Major Donner auf die Seite nimmt. Ja, also, Herr Major. Der Bub ist als Köder für die Mantikora gedacht. Köder für die Mantikora? Richtig, Herr Major. Mantikoras haben nämlich gern Menschenkinder zum Essen, zum Znacht. Ja, so, gibt's wirklich keine andere Möglichkeit? Lassen Sie es mir so formulieren, Herr Major. Wenn der Herr Major mich enttäuscht, wird auch der Herzog enttäuscht sein und dann geht es uns beiden an den Kragen. Habe ich mich deutlich ausgedrückt? Jawohl, Herr Bankettmeister, der hat mich deutlich ausgedrückt. Wunderbar. Und jetzt entschuldigen Sie mich, ich habe ein Bankett, das auf mich wartet. Ja, also dann. Bub, komm daher. Major Donner? Da, für dich. Ein Mantel, ein paar Stiefel. Stiefel? Die Stiefel sind alt und verschlissen und viel zu gross. Für mich? Aber der Amund strahlt. Es ist das erste Mal in seinem ganzen Leben, wo er Schuhe anhat. Danke vielmals, Herr Major. Ja, schon gut. Es wird eine lange Wanderung. Mach dich parat. Der arme Tropf. Achtung! Kompanie aufstellen! Bereit machen zum Abmarsch! In dem Moment kommt Ottilia über den Schlosshof zu rennen. Amund! Amund! Ottilia! Sie hat ein Stoffsäckchen in der Hand. Da! Die Sachen können dir helfen. Du musst vorsichtig sein. Versprich mir's. Danke, versprochen. Achtung! Kompanie vorwärts, Marsch!
Meier Donner! Ihr müsst euch vor den Grünäugigen in Acht nehmen. Entschuldigung? Die Grünäugigen. Sie leben im Wald und sind lebensgefährlich. Die Grünäugigen? Wenn sie angreifen, müsst ihr euch totstellen. Meint die junge Herzogin wirklich, dass wir uns totstellen, wenn wir angegriffen werden? Wir sind im Herzog seiner Soldaten. Wir wehren uns. Aber ihr versteht es nicht. Kompanie, vorwärts! Marsch! Auf in den Wald! Amund, vergiss nicht, was ich gesagt habe. Stell dich tot. Versprochen. Das Tor zum Schlosshof geht zu. Der Ottilia steigen Tränen in die Augen. Irgendetwas stimmt da nicht. Das muss so Blamage. Ich muss mehr darüber herausfinden. Im Ballsaal brennen Hunderte von Kerzen. Damen und Herren wirbeln wild zur Musik durch den Saal und ihre Augen funkeln mit all ihren Juwelen um die Wette. Und der Graf Wolf im Schaf, der hat vor allen anderen von dem Musso Blamage geschwätzt. Irgendetwas stimmt nicht mit dem. Der rätselhafte Graf Wolf im Schaf sitzt auf einem Sofa und füttert seinen Mops Brösmeli mit kandierten Kriesi. Auf einmal fängt der Hund an zu husten und würgt den Kriesestein raus. Der Graf sieht sofort besorgt aus. Er nimmt sein Hündchen auf den Arm und läuft davon. Ich muss ihm hinten anschleichen.